mein Heimatland Südmähren. Ich kenne ein Land an Schönheit so reich, kaum eines kommt ihm auf Erden gleich. Auf den schönen Plätzen der Welt hat es der Herrgott selbst hingestellt. Und mit seiner gütigen Hand segnete er unser Südmähren Land mit Früchten und Gaben an vielem Reich. So kam es dem Garten Eden gleich. Auf den Feldern ließ er wachsen das Brot für glückliche Menschen. Es gab keine Not. Auf sanften Hügeln wuchs köstlicher Wein. Die Menschen konnten zufrieden sein. Doch dann kam der Krieg und zerstörte das Glück. Und viele kamen daraus nicht mehr zurück. Uns raubte man Heimat, Hof und Haus und trieb uns in alle Welt hinaus. Gar vielen brach vor Heimweh das Herz. Zu groß waren Elend, Armut und Schmerz. Und in so mancher durchwachten Nacht habe ich an dich, mein Südmähren, gedacht. Ich sehe dich im Frühling, wenn alles blüht und wenn der Bauer die Furche zieht. Ich sehe dich im Sommer bei Erntezeiten und im bunten Herbst, wenn die Früchte reifen. Und ich sehe dich, wenn du in weißer Pracht erwartest das Wunder der heiligen Nacht. Du Land meiner Ahnen, der Kindheit mein, du darfst und sollst niemals vergessen sein. Ich danke für die Aufmerksamkeit.